Ich weiss noch, wie die Leute da reinkamen. Wir mussten Auskunft geben. Weißt, es ist alles einfach, wie soll ich sagen, es ist nicht, ich kann jetzt nicht sagen, es ist nicht so professionell gewesen, es war einfach viel humaner gewesen. Wir sind wirklich noch von der alten Garten, kannst du nicht anders sagen. Klar, wir haben hier die Ordinateure haben wir nicht gehabt. Wir haben noch viel von Hand gemacht. Und nachher haben wir Haushaltungsgeld müssen den Haushältern geben, dass sie zu den Patienten können. Und dann haben sie die Kommissionen gemacht. Und wir hatten eigentlich sehr viel Kontakt mit dem Personal gehabt. En 40 ans de pratique, c'est vrai que j'ai vu beaucoup de changements. Et c'est ce qui m'a permis aussi de rester chez Spitex, c'est tout ce développement continuel où il y a toujours de la nouveauté. Il y a eu sur le plan pratique déjà quelque chose sur le terrain, au niveau des clients. Le travail est beaucoup plus structuré et beaucoup plus pointu, plus ciblé aussi et permet certainement des meilleurs soins. Also für mich ist die grösste Veränderung schon das Digitale, das ist gekommen. Vorher hatten wir ein Blatt mit einer Strichliste, wir mussten ablesen und nachher war das. Wir hatten keine Informationen zusätzlich. Heute kann man das auch vor der Tür, wenn das mal geflossen ist, kann ich schnell im Verlauf schauen, was ist dort alles passiert. Ich bin beim Zahnarzt, vielleicht hat jemand am Tag vorher schnell einen Eintrag gemacht, sie sind um 3 beim Zahnarzt, dann weiss ich das, es ist nicht daheim. Also ich kann wirklich zeitnah Informationen holen, die ich vorher nicht konnte. Entweder war es im Büro oder im Haus, wo ich nicht reinkomme. Und so habe ich manchmal schon Klarheit, bevor ich überhaupt Leute kann ich mich orientieren, was los ist. Oder ob es schon hässig war von gestern oder irgendetwas. Ich bin einfach im Bild. Also da sind wir in der alten Spitex, wo ich 1999 angefangen habe. Da waren wir auf 3 Stöcken. Für mich war das ein Highlight, dort zu arbeiten. Wirklich, das war super. Der erste Stock war die Administration, der Empfang. Und nachher das zweite waren Teamleitungen mit Disponentinnen. Und im dritten Stock war noch das Ambulatorium. Und da sind einfach Kunden zum Schein auch noch gekommen. Für mich ist das wirklich super. Der einzige Nachteil war einfach, dass wir keine Parkplätze gefunden haben. Das war immer ein Manko. Ce qui m'a beaucoup frappé, c'est l'organisation des teams interdisciplinaires qui permet vraiment un excellent travail et un travail d'équipe, surtout avant tout. Ensuite, au niveau technique, il y a eu de grands bouleversements avec la planification. Moi, j'ai quand même commencé avec la planification manuelle avec des petites cartes. On s'appuyait contre le mur, les cartes elles tombaient par terre, il n'y avait plus de clients. C'était faisable, mais c'est quand même nettement plus confortable de faire ça de façon électronique. La seule chose que je peux dire, c'est que s'il y avait une grande panne électronique, je serais encore planifiée manuellement. Ensuite, j'ai vu la naissance de plusieurs nouvelles équipes, le Kinderspitex, donc le Spitex pour enfants. Force de le dire en allemand, on ne sait plus en français. Le service pour enfants, ensuite le soutien aussi aux soins psychiatriques. Et qu'est-ce qu'il y a eu encore? Le service aussi, l'horaire 24 heures sur 24, la présence 24 heures sur 24 de Spitex auprès des clients avec le service de nuit. Ça, ce sont de grandes nouveautés qui ont apporté beaucoup de qualité, je pense, dans les soins. Also, früher haben wir mit dem gearbeitet. Das war der Barmann. Aber wir haben keine Originalgeräte mehr, also habe ich mir eins gebastelt, um das euch zu zeigen. Aber das ist egal. Weil wir haben heute die da. Heute sind wir digital und das ist total genial. Aber was vor 20 Jahren war und heute noch gleich ist, Spitex ist von Menschen für Menschen gemacht und das wird so bleiben, auch in Zukunft. Darum sage ich Spitex für die Seele.